Moin Leute, ich möchte euch heute mal einen kleinen Vergleich zeigen. Und zwar der sehr bekannte Fender Hot Rod DeVille im Vergleich zu einem komplett von mir umgebauten Fender Blues DeVille. Was ist anders? Alles. Ich habe die komplette Technik rausgeschmissen und den M einmal neu gebaut. Sind nur noch Travos und Gehäuse original. Here we go. Erst der Groove Tone The Hot Rod. Jetzt der Fender Hot Rod DeVille. Nochmal zum Vergleich. Hört diese sehr, sehr glasigen Höhen, die einem der Fender an nicht bietet. Jetzt wird es interessant, jetzt kommen wir zum Zer-Sound und zwar Groove Tone The Hot Rod. Schön glasig, diese Höhen vom Tele-Pickup kommen sehr gut durch. Und schön dieses warme, körnige, Vintage-mäßige von einem alten, aufgerissenen Tweed-Fender. Jetzt Fender Hot Rod DeVille. Sehr mittig und ein bisschen sehr klein für mein Empfinden. Nochmal zum Vergleich. Da öffnet sich richtig der Ton und man hört diese klingelnden Höhen. Und jetzt gebe ich mir ordentlich was drauf. Volles Gain, Hals-Pickup, kein Matsch. Jetzt drehe ich runter am Volume. Kriegt also richtig schön clean auch raus noch. Fender Hot Rod DeVille. Sind fast weg. Thank you.
Man hört, der klingt dem Clean-Kanal eigentlich sehr, sehr ähnlich, nur dass er eben stark übersteuert ist. Bei dem Fender klingen Lead und Clean-Kanal oder Drive und Clean-Kanal sehr, sehr unterschiedlich. Der Clean-Kanal sehr groß und breit, der Zerr-Kanal recht klein und piffig und mittig. Sehr, sehr schön für Blues-Player, die so relativ langsame, singende, getragene Blues-Sachen spielen. Super Amp dafür. Allerdings, wenn das so ein bisschen mehr in die Keith Richards oder Rock-Ecke gehen soll, klingt für mich persönlich der Groove-Ton wesentlich fetter.